Die letzte Schlacht Blu-ray-Box ist was ganz Besonderes. Ihr wisst ja, wie die Zeit für uns war und immer noch ist als Musiker. Wir haben das Beste draus gemacht, wir haben ein Online-Konzert gemacht, dann konnten wir das Album immer noch nicht auf Tour präsentieren, haben noch ein Online-Konzert gemacht, haben dazwischen einen Haufen Videos und Filme gedreht und das möchten wir euch alles nochmal auf dieser Box zusammengefasst miterleben lassen. Also eine besonders schlimme Zeit, die besonders intensiv hier zusammengefasst ist. Im Grunde das, was wir uns rausprügeln mussten, das ist im Hintergrund zwischen den Seiten zu erkennen. Aber das Produkt selbst ist episch. Dazu muss man sagen, wir sind in der Band ja schon teilweise 25 Jahre auch befreundet. Also wir sind nicht nur eine Band, sondern wir sind eine Familie und Freunde. Und nach einem Jahr Corona, in dem wir uns kaum gesehen haben, kaum Kontakt hatten, war das einfach schön, endlich wieder mit der Familie zusammen auf der Bühne zu stehen, an einem großen Projekt zu arbeiten. Und das war super emotional. Die letzte Schlacht ist entstanden eigentlich inmitten des Winter-Lockdowns, lief die Produktion dafür auf Hochtouren. Und sie hat für mich ganz viel in gewisser Weise Sicherheit bedeutet, weil man hatte musikalisch einen Auftrag und einen ganz wichtigen Auftrag. Nochmal volle Power in die zweite Online-Show. Allerdings als Musiker muss ich sagen, was schrecklich. Und die letzte Schlacht allerdings eine absolute Weiterentwicklung. Wir hatten einen tollen Move gefunden. Wir haben uns in die Kameraleute verliebt, oder? Ja, ich versuche mir beim Singen immer vorzustellen, dass hinter diesen kleinen runden Glaslinsen feiernde Zuschauer sitzen. Und irgendwie ist es ja auch so. Also ich habe mir euch zu Hause sozusagen visuell vorgestellt und dann war es etwas besser zu ertragen, durch die Kamera reinzuschreien, stundenlang. Es war wirklich ein einziges Gefecht. Deswegen der Titel Die letzte Schlacht ist sehr passend gewählt. Mir hat es geholfen, also ich bin da nicht so gut im Bilderfinden und Rudi hat da einen genialen Weg gefunden, diese Leere des Saales zu überbrücken zu euch. Und beim nächsten Mal machen wir es so, die Kameraleute sind alle nackt, dann läuft es von selber. Aber was natürlich immer gefehlt hat, wart halt ihr. Das ist halt, du bekommst halt nicht diese Energie und nicht diese Liebe, die ihr einfach entgegenstrahlt und entgegenwerft. Und deswegen schaut man einfach so ein dunkles Loch der Kamera und versucht alles zu geben, aber es ist halt einfach nicht das Gleiche. Es ist halt einfach, da fehlt etwas ganz Wichtiges. Es war ja wirklich im Winter, wo auch diese Inzidenzen wahnsinnig hoch waren und wir haben uns super krass auch isoliert vorher. Also ich habe quasi außer meiner Band niemanden gesehen, auch so die Woche vorher nicht, also auch so Familienkontakt ultra krass reduziert und wirklich nur mit der Band, mit den Mädels zusammen, nur an dieser Show gearbeitet und einfach diese Angst, dass da, also bei beiden Shows einfach diese Angst, dass noch irgendwas vorher schief geht, dann gemischt mit dem, du spielst es so ins Leere, war schon irgendwie auch echt eine krasse Erfahrung. Und was auch ziemlich geil war, ist eigentlich der Support der Fans, den man da gemerkt hat und gespürt hat. Das war eigentlich unglaublich, also gerade in dieser Zeit, in der jeder zu Hause gesessen ist und wirklich der harte Lockdown war und sich keiner auf die Straße getraut hat. Und da den Support der Leute zu spüren, wie die Leute heiß auf dieses Konzert waren und auch die E-Mails, die wir bekommen haben und die Kommentare, das war teilweise wirklich sehr, sehr anrührend. Und damit ist die letzte Schlacht vielleicht nicht nur die letzte Schlacht, sondern auch die erste Schlacht als Anfang in etwas ganz Großes Neues, weil das war wirklich was Besonderes, diesen Support und diese Unterstützung von euch allen zu spüren. Die letzte Schlacht war im Beginn der Vorbereitung ein einziges Desaster. Eine einzige katastrophale Aneinanderreihung von Schrecklichkeiten. Unfälle. Der Feuerschwanz ist bisher in 16 Jahren sehr, sehr unfallfrei gewesen. Ja. Und in diesem einen Monat ballte sich die komplette Katastrophisierung dieser Welt. Die ganzen Proben und vorab Videodrehs haben alle und die ganzen Planungen dazu habe ich so aus dem Krankenhaus mit dem Handy gemacht in der WhatsApp-Gruppe. Kurz vor der OP. Und dann immer so, ja okay, da können wir ein Video drehen, da bin ich dann wieder einen Tag aus dem Krankenhaus raus. Und dann ging das so hin und her mit meiner Schulterverletzung. Es und war wirklich kurz vor der Show war es nochmal ganz schlimm. Musste ich nochmal in die Notaufnahme und so. Dann die Show mit so einem riesigen Pflaster auf der Schulter gespielt und mit Schmerzmitteln und überhaupt. Und? Habt ihr was gesehen? Hat sich Rudi vielleicht schlecht bewegt? Mich schlecht benommen? Und das ist die Emotion. Aber es hätte passieren können. Ja.
Es hätte passieren können, dass Rudi eigentlich überhaupt nicht dabei ist. Was wäre dann passiert? Na? Ja, nix. Nix. Also die Emotion ist auch Ungewissheit. Es war ein Gefecht. Jeden Tag Ungewissheit. Ja, das war eigentlich auch kein wohliges Musizieren, es war eine einzige epische Schlacht. Ja. Die letzte Schlacht. Heißt aber nur so, es ist nämlich nicht die letzte. Wir werden noch viele weitere für euch kämpfen. Es war symbolisch gemeint, Leute. Ja, nur symbolisch. Wie nennen wir eigentlich dann unsere Abschiedstour? Die allerletzte Schlacht. Versprochen. Diesmal wirklich. Genau. Tour. Diesmal wirklich. Genau. Ja, so wird's sein. So wird's sein. Ist aber noch Zeit. Ein paar Jahrzehnte. Yeah. Jahrhunderte. Ich fand es super schwierig, dass wir normalerweise, wenn wir uns ein Showprogramm überlegen, dann haben wir ja mehrere Konzerte. Und wenn bei einem Mal irgendwie was nicht klappt, dann ist man, ja, okay, nächstes Mal wird's geil. Und diesmal gab es einfach kein nächstes Mal. Das war so, es muss alles einmal klappen, weil es gibt kein zweites Mal. Wir haben nicht dann 3 Tage Tour, wo man sagt, beim zweiten Mal, beim dritten Mal, es pendelt sich ein, sondern das war für mich sehr unentspannt, weil ich wusste, wenn es jetzt halt nicht klappt, dann ist es das halt. Sieht es die ganze Welt. Ja, dann sieht es erstmal die ganze Welt, ja. Das ist die ganze Welt, wie ich auf der Bühne hinfalle oder so. Und ich kann es auch nicht fürs Gefühl nochmal machen. Ich muss mich dann ärgern, mein Leben lang. Was ich dagegen ziemlich cool fand, war, dass man im Rahmen von solchen Online-Shows halt Sachen showtechnisch machen kann, die man sonst nicht so machen könnte. Also zum Beispiel andere Show-Elemente, wir hatten super viel Pyro, das hätten wir normalerweise jetzt nicht so in dem Ausmaß auf Tour. Da gibt es einfach auch so Möglichkeiten, die man sonst nicht hat, und das haben wir auch bewusst genutzt, auch so Zwischenfilmchen zum Beispiel zu machen, dass es einfach sich nochmal abhebt von einer normalen Clubshow, sage ich mal. Das fand ich tatsächlich wieder ziemlich cool, dass man sich da auch so ein paar Challenges auch bewusst setzen konnte. Bei den Online-Shows, das war erstmal schon ein bisschen schwierig reinzukommen, ohne Publikum zu spielen, in eine leere Halle. Auf der Bühne hat es ausgesehen wie immer, aber im Publikum war halt, bis auf 3 Techniker war da niemand zu sehen. Da musste man sich schon ein bisschen darauf einfilmen. Man muss performen wie in einem Musikvideo, aber man muss auf der anderen Seite spielen wie in einer Studioproduktion. Stimmt. Weil die Leute sitzen zu Hause mit ihren Lieblingslautsprechern und hören da alles ganz genau. Und auf der anderen Seite sehen sie einen so nah, wie sie einen live natürlich in den seltensten Fällen sehen. Und das ist eine ganz, ganz besondere Challenge, und da muss man auch erstmal reinwachsen. Aber ich glaube, uns alle hat das musikalisch auch nochmal sehr weitergebracht. Ja. Für unsere Fans nur das Feinste. Wir haben euch die Sahnefilets von allen Alben serviert. Deswegen haben wir nur die Besten eingeladen, und natürlich unsere alten Spielmannskumpels Saltatio Mortis sind vorbeigekommen. Danke, Jungs. Wir wollten mal für uns auch total unbekannter Gast war Angus von Glory Hammer, ist auch angeritten. Wir haben ihn einfach gefragt, so, ey, hast du Bock? Unglaublich, Und der Typ. sofort zugesagt. So eine Situation ist aus der Schweiz gekommen, wo gar nicht so ganz klar war, ob man da rauskommt und wieder reinkommt. Also auch echt heldenhaft für uns in die Bresche gesprungen. Und er hat auch mega Bock gehabt, eine Show zu spielen mal wieder, ganz klar. Ist da dann angeritten, super netter Typ, das war geil. Und dann war auch die Gästeliste schon voll, dann durften wir keinen mehr einladen. Deswegen haben wir Patty per virtueller Spezialzuschaltung zugeschalten. Aber auch Patty durfte natürlich nicht fehlen für die Live-Performance von Kaufmann und Might. Ganz wichtig. Achso, wir haben noch wen vergessen, Hauptmann. Wow, Melissa Bonney war doch beim LVA auch am Start. Wir haben jetzt nur über das Winterkonzert Sie war so episch. Es waren noch so viele Gäste bei der Sommerschau. Natürlich alle Bros bei Medfest. Da Ja! haben wir die lokale Musikszene mal wieder aufgerührt. Und Vito C dabei. Vito ist dabei. Der Schaf von Hämatom. Der Malte. Der Malte aus dem Norden. Natürlich hat der Malte hat gemeint, der war richtig besoffen, als er das performt hat für uns. Das merkt man nicht. Merkt man natürlich Merkt man nicht. Er singt ja auch nur Metfest. Aber er hat sich dabei so einen Kanister Met reingestellt. Boah, der ist so gut, ey. Der ist so real. Und Thomas natürlich. Ja. Thomas hat so in sein Handy geschrien. Das war wirklich episch. Der Geschichtenerzähler schlechthin, Thomas. Ja. Von Schandmaul. Also ich fand den Alea beim 11. Gebot grandios. Also der Song hat mega zu ihm gepasst, und er hat ihn sich auch zu eigen gemacht und da seine eigene Version auch draus gemacht. Und das fand ich sehr schön, weil man gemerkt hat, dass der Song ihm auch was bedeutet.
Eins meiner persönlichen Highlights war der Song Totentanz, den wir vorher auch noch nie so live performt haben. Und der für mich einfach auch in diesem Moment genau diese Aggression, diese ganze angestaute Energie, die in diesem Moment rauszulassen. Und da bin ich der festen Meinung, das hört und sieht jeder, der die DVD Die letzte Schlacht schaut. Beim LVA hatten wir die Gäste nur virtuell zugeschaltet und dann bei der letzten Schlacht waren die mal wirklich da und das war tatsächlich auch ultra emotional für uns, speziell so die Jungs von Samo wiederzusehen, die wir ja schon wirklich lange kennen und gut befreundet sind. Das war super speziell und wir hatten das erste Mal von Gloryhammer den Angus dabei. Den kannte ich jetzt schon vorher von Konzerten, aber ich glaube die meisten anderen von uns nicht. Also es war eigentlich auch super cool in so einem Rahmen zu einer Zeit, wo man sonst nie neue Leute trifft, dann mal so jemanden auch dabei zu haben. Und tatsächlich ist Icy Fire in der Version auch eine meiner Live-Lieblingsversionen geworden. Rückwärts gedacht, wir haben ja dann die Schubse-Tanz Black Metal Vollversion gemacht im Winter. Aber der Ursprung davon ist eigentlich mein Highlight von dem ganzen Online-Konzert-Blödsinn, als wir mit diesen Gummibällen bewaffnet auf dem Fußballfeld Corona-Pogo gemacht haben. Also sowohl das anzuschauen finde ich immer noch mega witzig, so boing, so Charlie Chaplin Kinderhumor. Aber wenn ich mich daran zurückerinnere, wie wir bei 35 Grad in diesen Bällen rumgehopst sind. Abartig war das. Also ich als Hauptmann durfte ja zum Glück zuschauen, weil ich mehr so der Schiedsrichter war. Und auch ich hatte Schweißausbrüche in meiner Rüstung. Es war unglaublich. Alea hat mir seine Haare geliehen. Und man muss es wirklich so sagen. Also er ist einfach seine Lab-Wikinger-Ausrüstung. Und es waren die Originalhaare, die auch Sascha getragen hat. Und die durfte auch ich tragen. Und ihr wisst vielleicht, dass der Hauptmann seit seiner frühesten Kindheit im Grunde Haarverlust erlitten hat. Und das war also das erste Mal, dass ich lange Haare wieder hatte. Und es war wirklich ein wunderschöner Moment. Und ich garantiere euch, wenn ich in meinem nächsten Leben wieder auf die Welt komme, werde ich ein langhaariger, langbeiniger, langatmiger Typ werden. Und also einfach ein Mettler. Also so ein Langhaar-Mettler halt. Ne? Also einfach so ein Hodi. Und das ist meine schönste Stelle von Alea, aber da so begleitet zu werden, weil die Haare sind echt kompliziert. Ne? Okay, Leute. Das war meine schönste Stelle. Ja, meine Lieblingsstelle ist tatsächlich auch Icy Fire, weil wir da halt mit den Feuerfächern zum ersten Mal performen durften und es halt mega episch war, da hinten auf dem Steg zu stehen mit diesen brennenden Flammen. Und das nächste wäre Schildmaid, weil da haben wir nämlich einen Kampf aufgeführt und haben auch mit so Feuerstöcken auf die Trommeln geschlagen und wurden als Frauen vor allem in unserer Stärke, in unserer Gewalt super präsentiert. Einer meiner Lieblingssongs natürlich bei beiden Shows ist der Kampfzwerg. Das ist ja so eins meiner Live-Lieblingsstücke. Aber da ging ja diese krassen Pyros rundherum hoch auf der Bühne und das finde ich mega cool. Das ist ein super cooles Gefühl, auf diesem Riser zu stehen und dann explodiert so drumherum das Feuer. Es fühlt sich einfach ultra episch an. Ja, man unterschätzt im Endeffekt die Vorbereitungszeit, die da drin steckt. Von außen sieht es aus, nur wir spielen halt ein Konzert. Aber wie viele Wochen an Planung und auch Videodrehs da reingehen, das ist wirklich unglaublich. Und das hätte man vorher auch, oder haben wir vorher auch nicht so erwartet, dass das so ein krasser Berg an Arbeit wird. Also, wenn man ehrlich ist, dann ist der Aufwand für eine solche DVD-Produktion genauso hoch wie für eine gesamte Live-Tour. Beim LVA hatten wir diese Wetterschwierigkeiten, das heißt, es war auch irgendwie dann echt kalt. Und ich habe da für Ketzerei stand ich da dann in meinem kleinen, noch kürzeren Outfit. Hauch von nichts. Hauch von nichts in der Kälte und dann kamen rechts und links aber diese Feuerflammen hoch. Und ich habe mich da tatsächlich irgendwie so ein bisschen verbrannt gefühlt auf dem Scheiterhaufen, aber positiv. Positiv verbrannt auf dem Scheiterhaufen. Aber es hat sich super angefühlt und es war ein bisschen warm da. Das fand ich super. Also das war irgendwie schon eins meiner Highlights im Nachhinein. In dem Moment war es komisch, aber danach war es geil. In der Band zu spielen lebt ja auch von der Kommunikation mit dem Publikum und das war das erste Mal da tatsächlich auch wieder möglich, auch wenn es online war. Man hat trotzdem Feedback gespürt der Leute, was die Leute geschrieben haben. Wir hatten ja parallel eine Zoom-Session bei der letzten Schlacht und da wurde uns immer berichtet. Also das Feedback und der Kontakt zum Publikum war durchaus da und das war schön, das zu spüren, dass die
Also die Emotionen der Zuschauer und der Support. Vielen Dank. Die letzte Schlacht ist für uns ein super emotionales Produkt, das uns super am Herzen liegt und wir würden uns mega freuen, wenn es euch genauso gefällt wie uns, wenn ihr mal reinschaut. Ja, wir sind mega gespannt und freuen uns total auf den Release. Und wenn man das alles zusammenfasst, Leute, das war die letzte Schlacht. Schaut einfach mal rein. Holt sie euch.